Je m'appelle Huguette Reikhaus. J'ai encore le droit de m'appeler comme ça, puisque pour les avions, je m'appelle Marie Auster. C'est le nom de l'état civil, avec le premier prénom de l'état civil. Donc je dis les deux noms, parce que sinon, on pourrait se poser des questions, mais qui elle est. Et c'est un peu ma schizophrénie, puisque les Alsaciens, on en dit qu'ils sont schizophrènes. On ne sait pas très bien où ils en sont. Pour moi, je suis Drei. C'est pour ça, peut-être que Dieu m'a chargé de ce patronyme de Dreikhaus, qui veut dire 3 fois. Donc j'ai une âme alsacienne terrible, totale, mais j'ai aussi un cœur français, un cœur allemand, et j'aime écouter les textes en français, quand ils sont en français, en allemand quand ils sont en allemand. J'aime lire l'allemand dans le texte, et surtout, j'aime parler alsacien. Ça, c'est quelque chose qui est très important. Le parler, l'écrire, le lire. Là, c'est un peu plus difficile. C'est vrai que de lire de l'alsacien, quand c'est pas le sien, c'est un peu difficile. Mais ces 3 langues et ces trois choses font que mon cœur batte. Elsassissin, für mich, das heißt, es ist zu der Familie Kehrer wie Scharakum, was ein bisschen schon sorry, wie nicht so einfach ist, dann wir kommen nicht aus dem Elsass. Nur um 30 Jahre ist Krieg, es sind keine Elsasser mit gewesen. Wir sind von überall hergekommen und meine elsassische Familie, das heißt von der Mama, ihre Sitz sind sie von Ungarn gekommen, sie haben Gerling geheißen und Challing, also sie sind gewesen Gaukler am Hofe vom Kenny, vom Kaiser von Österreich, und sie sind rübergekommen, haben als Mädchen für Schneider zu sein. Und vom Papa seiner Seite sind es Oster, das heißt Oster, die sind auch gekommen vom Osten, aber vom Nordosten, vielleicht von Österreich, nicht von Ungarn. Und darum haben sie hier ihren Wohnsitz geht, und das Ganze hat sich bei mir eingefädelt, und ich bin Elsasserin, wie aber euch alles mit sich trat, was die Vorfahren von mir mit sich gebracht haben. Ich bin ein bisschen Gaukler, ich bin ein bisschen Schneider, ich bin ein bisschen Bühr. Das alles finde ich, wenn ich etwas kann. Nicht? Wenn ich etwas zu Weih bringe, zum Beispiel kochen, oder zu Weih bringe in der Bürgerei oder im Garten, oder auch zu Weih bringe mit den Wörtern spielen, nicht? Dann sie haben also Gedichte gemacht und auch gesungen, weil sie Gaukler sind gewesen. Oder wenn ich auch auf der Bühne stehe, denke ich drehe jetzt ein paar 10 Generationen Elsasser immer, wie vorher keine Elsasser sind gewesen, und darum kann man auch merken, dass man das Elsass andere Seelen gebraucht hat, für das zu sehen, was es ist. Mich interessieren die Leute. Mich haben die Leute noch immer interessiert, und ich habe Chance gehabt. Wir haben eine Wirtschaft gehabt, und in der Wirtschaft erzählen sich die Leute, und auf der Wirtschaft sieht man, wie die Leute denken, was sie für Kummer haben, was sie für Sorgen haben, was sie lachen. Und nun hört man die Geschichte, trat man in sich. Man trat die Leute in sich. Man ist schwanger, sozusagen, von all den Geschichten, wie die Leute erzählt haben. Und auch von den Üstrik, wie die Leute angeht. Dann wichtig ist auch, dass man die Üstrik polt. Ich weiß noch das erste Mal, wie ich am Radio die Chronik gemacht habe von der Leonie. Nun habe ich gedacht, Herrschaft, ich muss jetzt eine halbe Stunde machen. Nicht nur Text, sondern ist auch Musik dazwischen gekommen. Paar Liedle. Aber du musst doch eine Viertelstunde reden. Und du kannst nicht mit 10 Worten kommen. Sonst macht es arm. Ich habe gesagt. Du kommst dir ein bisschen lächerlich vor. Und dann habe ich gemerkt, nur, dass ich die Texte geschrieben habe, dass Wörter vor sie kommen. Wie ich gar nicht mehr gewusst habe, dass ich sie kann. Und da haben auch viele Leute noch geschrieben an der Radio an mich. Wir haben in uns wieder Wörter wach gemacht, wie wir gemeint haben, wir kennen sie nicht mehr. Und die sind wieder erschienen. Und das ist für mich etwas Wichtiges, dass die Wörter bleiben, wie man bräuchte, für sich auszudrücken oder für auszudrücken, was die Leute um sich herum sind oder haben. Und dann habe ich mich besonders, was mich interessiert, sind die Leute, das heisst, die Theorien von den Leuten, Phantasmen von den Leuten, Wahnvorstellungen von den Leuten oder Dummheit von den Leuten. Dann, es gibt auch eine Portion Dummheit in den Leuten, und das sind vollkommene Menschen, kann man nicht leiden, denn sie sind nicht veränderbar. Und sie sind so sicher, dass sie perfekt sind, dass sie den anderen keinen Platz lassen und dass sie schon, sagen wir, zum Denkmal waren. Das heisst, sie stehen sind, eben sie nur verschwunden sind.
Das elsassische Thema. Wenn ich als Furcht bin, schon in Ferien, ich weiß noch, wir sind einmal Furcht gewesen, aber in Frankreich, ja, mit meinem Mann und mit den Kindern, wir haben so eine kleine Tour de France gemacht und dann sind wir aufgekommen vom Süden, wir haben noch im Jura, sind wir noch auf dem Camping gewesen, da wir sind noch gegen Biarritz und von Biarritz noch rüber, gegen Antibes und von Antibes noch rauf. Und wie wir noch gefahren sind, nach dem Jura, wie wir im Overland, dann habe ich das Autoradio an und dann habe ich Simone hier reden, wie Geburtstag angewünscht hat, auf Elsassisch. Und dann habe ich gewusst, jetzt bin ich daheim. Und es ist so ein Wohlgefühl zu wissen, dass man daheim ist. Das heißt, dass man sich gar nicht wirklich wieder fehlt, wie wenn einem nichts passieren kann. Ich bin dort 3 Tage in der Schweiz gewesen, in Lausanne. Und für abzufahren, hat mich der GPS über Deutschland gefahren. Und wie wir rauf sind, habe ich gedacht, ich weiß nicht, wie eine Stelle so, aber ich hatte so gern, dass ich über das Elsass heimfahre. Dass ich auf Melhüse komme, an Basel, Melhüse. Und Rektor, vielleicht hat er mich verstanden. Der GPS, vielleicht hat er gedacht, ich will sie nicht beleidigen oder ich will ihr keinen Kummer bereiten. Und über einmal bin ich auf der Autostrasse gewesen, von Basel, Melhüse. Und dann habe ich das Wohlgefühl gehabt, ich bin daheim. Wenn wir sehen, wie reich dass wir sind an Wasser, dann du kannst auf der Ile können wir wieder den Schutt machen, nicht? Und der Rhein ist so ein Ort, wie man fahren kann mit dem Schiff, wie man die Landschaft sehen kann, wie man nicht nur mit dem Schiff fahren kann, aber auch am Rhein entlang sehen, wie verschieden das die Landschaften sind, aber auch, dass wir verbunden sind, dass du Europa ist vom Rhein. Das können wir organisieren für die Leute. Und besonders denke daran, dass jedes Dorf ein APP hat. Nicht? Jedes Dorf hat ein Weiher. Und die Weiher, an diesen Weiher, da kann man so viele kulturelle Sachen machen. Jeder Weiher kann da etwas organisieren. Und da habe ich den Saal dabei. Nicht? Dann haben immer einen Saal dabei, für ihre Feste zu machen. Und ich habe nicht nur den Saal dabei, ich habe auch den Erfrischungsort. Und da kann man allerhand Sachen machen. Zum Beispiel ein Wettfischen oder andere Sachen, wie man machen kann mit dem Wasser. Und das haben sie nie zu weit gebracht, finde ich. Und es ist eine Verärmung von uns, zu zeigen, dass man auch Wasser kann und dass viel mit dem Wasser anzufangen ist. Allein schon unsere Wasserfall, unsere Kaskade, der Niedeck und so. Nicht? Der Lied ist das zeigen, dass wir kein Truggeland sind, dass wir auch Wasser haben. Bei Schnugen gehört dazu. Aber wir haben bei dem auch Tiranien. Dann richtige Pelargonium, die haben etwas in sich, wie die Schnuge anhebt. Bei dem haben wir immer vor Jahren, haben wir gesagt, wir machen Geranium aus Fenster und dann kommen die Satan-Schnuge nicht rein. Und für die Muggen haben wir auch ein ganzes Bataillon gehabt. Es gibt aber keine Muggen mehr. Ich habe gesagt im Sketch, ich habe gesagt, es ist nicht Menschenmehl. Mein Großvater als Rentner, was hat er gemacht? Er hat die Muggen gefangen. Er ist gesessen im Sommer drinnen im Schatten und hat die Muggen getatscht gehabt. Und dann hat er sie getatscht, die Muggen getatscht. Und im Winter hat er seine Muggen getatscht gerischt. Er hat Leder geschnitten und hat sie an Dinge gemacht, an Hebel gemacht. Und im Winter hat er sie aufgehebt und hat sie zusammengeschnürt, für zu sehen, wie viel das er gepackt hat von diesen Muggen. Und Mama, und jetzt hat sie ein ganzes Sketch gegeben, Mama hat gesagt, ja, die Dolle. Mit dem roten Ding vom Thymus oder wie es heißt, da fange ich mehr Konfitüre drauf und dann kommen sie. Oder die Schillerlock, wie in der Kirche ist gegangen, das ist schon meine Kindheit. In jeder Kirche hast du die Schillerlock getanken mit den Muggen dran, wie noch so ein qualvoller Tod geht. Und wir sind genannt worden, Muggenschisser. Mama hat gesagt, oh, meine Muggenschisser. Der Tod, Muggenschisserle, wir haben 2 Muggenschisserle, ich habe jetzt keine Muggenschisserle mehr, aber es ist Muggenschisserle geworden. Und es ist eine ganze Form von der Kultur, wie verschwunden ist. Das Schnugen, der Kampf gegen das Schnugen, das ist etwas Kulturelles geworden. Elsassisch ist ein Geheimnisspruch. Man kann sich absondern durch den Spruch. Es ist wie alle durchs Krüderwalsch gewesen ist, für Zigeuner nicht, oder für die Jänischen. Man redet, man versteht sich, aber die anderen verstehen ihn nicht. Und das haben wir gemerkt, meiner Mann und ich. Wir sind also immer fortreisen mit einer deutschen Gesellschaft. Und manchmal haben wir nicht gewählt, dass die Deutschen verstehen, was wir sagen. Dann haben wir Französisch miteinander geredet. Dann sind wir wie auf einer Insel gewesen.
Wir haben uns Sachen können erzählen und es ist nicht mitgeteilt worden. Und bei dem, die Jungen interessiert das. Nicht, sie hören doch immer einen Spruch für sich. Sie haben das Verlan, sie haben die Wörter, wie sie selber erfinden, dass sie unter sich reden können, ohne dass die anderen verstehen. Und für manche ist Elsassisch macht das als, gilt als das, für sich abzusondern von den anderen und Dings können selber, wie die anderen nicht verstehen. Wieso auch macht Menschen da stehen, wie kein Spruch hat. Bei uns meine Eltern, wenn ich es nicht an Zählen verstehen, hat sie Französisch geredet. Und ich habe jetzt immer gehorcht, was ist jetzt das? Sie haben jetzt immer erzählt, wer mit wem und so. Und das hast du nicht dürfen wissen. Und nun bin ich in die Schule gekommen, wie ich in die Schule gekommen, in der Primär, ich habe kein Wort Französisch kennt. Und man sagt da gesagt, pas bavarder, pas bavarder. Ich dachte, was heißt das bavarder? Wir haben im Dorf das Bavars gehabt. Das Bavars, habe ich gesagt, was soll da jetzt die zu tun mit dem Wort bavarder? Ich habe nie gewusst, was er will. Aber dann haben wir das Buch gehabt, nicht? Und das ist richtig unser Lesebücher. Für Elsasser, es ist eine Katastrophe gewesen. Sie hatte das Buch nicht so den Namen im Elsass. Dann du hast gesagt, Jacqueline, La Chupe, La Chatte, Miro, Chape, et mange dans la chatte. Ja, das ist für uns Irrsinn gewesen. Nicht? Wir haben das nicht richtig kennen. Und Jacqueline nicht so geheißen. Sie hat euch Harriet heißen, nicht? Oder, voilà. Und das habe ich das Französische gelernt mit dem Jacqueline, mit dem René, mit dem Miro, avec la chatte, avec la jupe, avec le H de Hirondelle, avec le P de Papyrus und so weiter. Und es ist nur für mich auch Genugtuung gewesen, dass von den Eltern etwas sagen, dass ich verstehe, was sie sagen. Dann, ich weiß noch, wie ich in Wert bin als Prof, ist ein Professor, nicht der Professor, der Pastor Metzger, vom Priestorf, der ganz große Apostel gewandt vom Dit. Sie sollen Französisch lernen. Die Jungen sollen nicht Elsassisch lernen, nicht einmal Italien, sollen Französisch lernen. Dann schon, wenn sie in die Schule kommen oder im Lycée sind oder für Jury Konkurs sind, ist so ridicule. Da sind sie Larli. Nun sollen sie Französisch lernen. Und die Elsassisch lernen in der Schule, wissen doch, dass es zwei Gruppen gibt. Nicht? Das sind die, die sagen, sie sollen Elsassisch lernen und andere, die sagen, sie sollen Deutsch lernen. Nicht? Das ist ABC, Zweisprachigkeit. Die sagen, wenn sie Deutsch kennen, kennen sie auch Elsassisch. Elsassisch lernen auf der Schule, für mich, ist eine Reduzierung von der Sprache. Denn unsere Sprache hat so viel Ausdruckformen, nicht so viel Akzent, so viel Wörterformen, je nachdem, dass wir wohnen. Und da hat man als richtig können wissen, identifizieren, wie der Karl kommt. Bei uns zum Beispiel in Deuendorf hat man gesagt, wir gehen den Graben nach. In Mühlwieder sind sie den Graben nach. Wir sind gefahren, sie sind gefahren. Wir haben eine Wabe gehabt und sie eine Wöhe. Und wenn man nur lernt in der Schule, kann man nicht jedes Wort 10-mal lernen. Nur wird sowieso eingeschränkt. Es ist eine Methode rausgekommen, nicht die vom Matzen und vom Daul. Das ist aber nur Straßburgerisch. Aber warum sollte man nur Straßburgerisch reden? Nicht? Es ist in der Schule lehren, das heisst, dass man verkleinern muss, vulgarisieren muss, dass man eine Orthograph finden muss, was Elsassisch nicht hat. Dann ist es eine freie Sprache, man kann normalerweise schreiben, wie man will. Und dass man dort die Grammaire rausholt, was ja gut ist. Aber es muss ein Spruch sein, wie frei ist, wie es ist ein Mutterspruch. Also muss man sie lernen mit dem Mütter oder mit dem Dorf und muss reden, so wie die Leute wie um einen herum sind. Und das lernt man. Für mich sind die besten Lehrer die Eltern. Nicht? Das ist etwas, was man lernen muss im engen Umkreis. Dann ist es eine gewisse Art Liebe dabei oder Zärtlichkeit. Und wenn man das wieder finden will, das kommt von der Mama, die Wörter nicht, wie man redet, die erste und wie man immer noch gut empfindet und immer wieder sagen will. Für mich ist es ein Mutterspruch und für sie in der Schule lehren, ist selbst wie verengend ist für unsere Sprache. Und nicht nur das. Ich habe es gesagt, meine Jungen, wie sie in die Schule sind gegangen, haben sie Elsassisch gelernt. Gerade nur, ich bin der Däume, ich bin der Pflüme, der Strazem. Oder nur Michele, Sichele, Habergeis und so Dings. Mit dem gehst du nicht vorwärts. Es ist aber in jeder Spruch Lehre so. Ich habe jetzt zu meinen Jungen gesagt, jetzt gehen wir nicht auf die Straße. Und am Münster, das sind jetzt die, mit denen reden wir.
Oder wir haben uns so Atelier gemacht, jetzt sind wir in der Bäckerei, jetzt sind wir da, dass sie das lernen. Der Holderit hat es auch gut gemeint, aber wo ist meine Pfeife? Ich suche meine Pfeife. Gehen mal rüber und will einkaufen im Aldi? Ich suche meine Pfeife. Wo ist meine Pfeife? Nicht? Oder das geht nicht. Und das Elsassisch in der Schule, wenn es mal richtig in die Hand genommen wird, dass man lernen reden miteinander. Nur geht's, aber da ist etwas Esoterisches dabei, wie man lernt, wenn man in der Schule ist, dass man eine gute Note hat am Examen. Hinterher pfeift man drauf. Das Antlitz, wie sie den Brevet des Collège enquête, haben sie aufs Antlitz gepfiffen und auf den Rudolf von Habsburg. Was bleiben soll, das ist, dass man einen lebendigen Spruch hat und dass man den widerstehen kann und dass man mit anderen in Verbindung kommen durch. Die Eltern sollen sich einmal wieder um die Jungen kümmern und nicht alles der Schule überlassen. Sie wird immer alles der Schule überlassen. Die Schule müssen euch ein bisschen aufziehen. Dann bei den Eltern dürfen sie machen, was sie wollen. Wenn ich jetzt manchmal draussen bin oder in einer Wirtschaft, gestern habe ich es erlebt wieder, dann kommen sie mit den Jungen süß rum, sie ziehen an den Tischdecker, sie pfatzen die Leute, sie brüllen, sie schmieren Glas an die Leute. Sie sagen nichts mehr. Sie sagen nichts. Sie gehen mitten in die Kirche, da laufen sie rum, die Mama läuft nach, singt noch in der Kirche, dass sie ja brav sind. Dann bummeln sie Bummeln, hopp, komm, Haare, Bummeln. Der Pfarrer will prädieren. Ich bin auf einer Hochzeit gewesen von meinem Jungen. Da sind die Jungen rumgelaufen. Bis dort nicht, die Eltern sagen nichts mehr. Sie lernen nicht Sprachen mit Schule, sonst machen. Ja, für was sind sie Eltern? Nur noch für ihre Jungen aufzuziehen, für dass sie gut singen können, für The Voice mitzumachen, oder The Voice Kids, oder für sie machen, Sachen fressen, dass sie schlank bleiben, dass sie mal Miss können werden, dass sie können sagen, unsere Junge ist Miss, oder unsere Junge ist in The Voice Kids. Eltern haben Pflichten, was die Sprache anbelangt. Sie haben auch Pflichten, was die Erziehung anbelangt. Und du findest sie nicht mehr. Und bei dem sage ich, die Schule ist gut, die Schule ist gut dafür. Aber also, die Eltern sollten mal links an, dass sie euch wichtig sind. Ich sage dir mal zuerst, was es nicht ist. Die elsassische Kultur, was es nicht ist. Dann, du sind als Sachen. Ich denke jetzt an das Logo. An das Logo vom Alsace. Da bin ich auch auf der Conseil Regional gekommen und da ist eine große Interrogation gewesen, nicht, was für mich das Elsass ist, was für mich das Elsass symbolisiert. Das hat eine Heide Geld gekostet. Ich habe 500.000 € für das zu machen mit der Lied, wie es sind im Elsass, nicht, wie repräsentativ sind. Hier, für nur rauszukommen, dass unsere Kultur sich zusammenfassen lässt in einer Bratstall. Für das hat es nicht die ganze Zeit zusammen gekommen, wie ganz bestimmt andere Sachen gesagt haben, dass Bratstall, 500.000 abknöpfen und nur Bratstall rausbringen. Sagen, ja, aber es ist trotzdem, es ist wie ein A, wie abgebrochen ist, es ist wie ein A. Du kannst viel sagen, nicht? Das ist Interpretation de l'image. Das kommt zu ganz wäre Sachen fähren, nicht? Und das ist für mich unsere Kultur nicht. Oder rumtappen mit dem Storch auf dem Shuttle. Das ist unsere Kultur nicht. Unsere Kultur, das ist ein Feingefühl, das ist Wissen, dass wir Gedichte haben, dass wir Dichter haben, dass wir auch Lieder haben, wie Theater schreiben oder andere Sachen schreiben, wie man mit empfinden und wie man sich fühlt, voilà, da gehöre ich dazu. Das ist für mich Kultur. Wenn alle Leute sagen, ja, da gehöre ich jetzt dazu. Verstehst du? Etwas wie sie sehen, etwas wie sie hören, etwas wie sie dabei sind, dann Kultur, das ist was Menschen, wie zusammenkehren, miteinander fühlen. Ich gebe jetzt ein Beispiel im Sport. Gerade im Sport. Ich bin auf der Finale gewonnen, Salle Durs, vielleicht kein Finale gewonnen. Wie bist du? Eine ganz große Nationalmannschaft gespielt hat. Ich weiß nicht, wie wenig. Aber ich habe mich geschickt von der Saison d'Alsace für einen Bericht zu machen. Und ich bin oben gesessen in den Tribünen und ich konnte sagen, das ist für mich elsassische Kultur gewesen. Der Moment. Dann du hast Elsasser gehört, wie miteinander vibriert haben. Ich bin oben geguckt, das ganze Stadion hat geludelt. Das heisst, dass du fertig gebracht hast, dass 10.000 Leute miteinander
im selben Moment selber empfinden. Und Kultur, das ist, wenn du das mit Malereien, mit Theater, ganz Volkstumstheater oder egal, oder mit Lieder, dass du das zu weit bringst, dass die Leute miteinander vibrieren und dass sie sich als Elsasser fühlen. Und wenn man das getroffen hat, nun hat man Kultur. Und es hat jetzt ich mache jetzt kein Jugement de Valeur, nicht, dass man Sadismus sehen oder so. Das ist, dass die Leute beieinander sind und miteinander etwas empfinden, ganz tief. Ob sie jetzt auch miteinander heilen, dann man kann auch miteinander heilen, nicht? Das hat man auch schon empfunden. Wenn jetzt eine Gemahnung ist und etwas und die Leute heilen miteinander, das ist auch wichtig, dass man miteinander heilt. Das ist auch ein Zusammengehörs. Und da fehlt man sich noch viel mehr, weil als Elsasser, wo man mit allen anderen heilt oder vibriert. La Kultur, das sind Gewohnheiten. Der Zürkut gehört dazu. Natürlich die Weihnachtsbredle noch mehr. Dann Zürkut machen die Leute nicht so viel, gerade nur noch für Touristen. Aber die Weihnachtsbredle gehören dazu. Die Konfitur, das gehört dazu. Aber was man da wieder rausbringen will, als die Mode da, mit Shirts zu drehen und mit Kelch zu tun, das ist für mich keine Kultur. Das ist für mich Business. Kultur ist, wenn man alles vergessen hat, aber es bleibt trotzdem da. Und das gehört auch dazu. Und unsere Bluesmusik gehört dazu. Und unsere Festle, unsere Dorffestle gehören dazu. Unser Pumpierfest gehört dazu. Unsere wie sagen wir, Festival, wie die Bluesmusik spielt. Und jedes Dorf hat noch seine Bluesmusik. Das gehört auch dazu. Dann, wir sind trotzdem im Elsass, was jetzt Kultur anbelangt und Musik, wir sind das Land auf der Welt, wie am meisten Leute eingeschrieben sind in Musikvereinen. Und Orchester gibt es uns in Hülle und Fülle. Das gehört dazu, dass man die Musik, dass im Elsass die Musik so lebendig ist und so wirksam ist. Und egal, es ist Musik, wie vom Herzen kommt. Sie kommt aus Böhmen, man kann nicht sagen, es ist deutsche Musik. Dann deutsche Musik gibt es nicht mehr. Das wissen die Leute nicht. Es gibt keine Volksmusik mehr, wie typisch deutsch ist. Dann durch das, wie Hitler alle Lieder benutzt hat, für die SA und das S-Morgen marschieren, traut man sie nicht mehr singen. Nicht? Die Erika, das ist ein ganz kleines Lied gewesen, ein Lied über ein Blümel. Oder wozu ist die Straße da und so. Die Leute haben es nicht mehr empfunden. Und darum, weil sie trotzdem eine Volksmusik gewählt sind, sie noch in Tschechien, nicht? Böhmen, aus Böhmen kommt die Musik und die Egerländer. Und die neue Partition von der Bluesmusik, das ist tschechische Musik. Und die hat bei uns auch eine große Wirkung empfunden. Und die Schlager, das gehört bei uns auch dazu, aber das soll jetzt wegkommen. Das soll wegkommen. Das ist, wie sagt man, es ist nicht mehr, es ist ein bisschen so Repli identitaire. Auch für Deutsche. Der Südwestfunk will auch umschalten auf Pop. Aber Pop im großen Sinn, nicht? Ein bisschen so auf Englisch. Ja, Pop, nicht einfach was modern ist, ein bisschen so und Englisch dabei. Das wollen sie jetzt als globalisieren. Und unsere Musik, unsere Schlagermusik oder die Volksmusik, wie von River kommt oder mehr, das soll jetzt verschwinden. Dann das ist Repli identitaire. Ja, wenn ich fange der Repli identitaire an, wenn ich das Heimatgefühl tue und wenn ich fange der Repli identitaire an, das ist schon die Freude, wie jetzt alle stellen. Das sagt man nicht, Achtung, wir sind trotzdem auf der Welt und die Welt muss vorwärts gehen. Aber die Welt muss vorwärts gehen, aber die Wurzeln müssen durchbleiben, nicht? Wenn keine Wurzeln da sind, wächst die Pflanze nicht mehr so gut. Doch, kannst du machen, so wie wir es gemacht haben in der Schule. Wir haben einen Bohnen ins Wasser gelegt so, und in Watt. Jetzt auch einen Bohnen gern. Aber es ist kein Seele da, es ist gerade wie Tomaten, wie man so im Wasser pflanzt. Sie haben wir haben eine Wirtschaft gehabt und einen Tanzsaal. Und die ganzen Lieder
wie die Paare zusammengeführt hat, wie die Paare hat machen tanzen, wie eben die Zusammentreffen von der Jugend gewann ist, dadurch, wie sie noch gekommen sind mit dem Velo, mit dem Veloblattl, mit der Nilo Strimpf, mit der Not und Böwe mit dem Kommunionkleid oder mit dem Konfirmationskleid, das sind nur Schlager gespielt worden. Du hast noch ein Thema, haben wir Plattenspieler gehabt, in alle Dörfer Plattenspieler, manchmal wie so Möbel, wie geschenkt hast bekommen auf der Hochzeit, weißt, mit dem Radio und neben das Darle, du hast noch Dings angesetzt mit dem Nuss Schnaps drin gehabt oder die Guignole Kirsch, nicht? Und du hast du Saletürs, in jeder Familie hast du Freddie Quinn gehabt. Junge, komm bald wieder oder die Gitarre und das Meer. Und du hast das Ding, wie hat er geheißen, der Vico Toriani, nicht? Marina, Marina, Marina. Der Vico Toriani und Katharina Valente, spiel noch einmal für mich. Das ist die Basis gewesen von unserer Musikkultur. Nicht? Und die Jungen haben auch noch Spaß am Schlager. Unsere Jungen hier, so wie der Robin Leon, der ist auch hier auf die Fes gekommen mit dem Schlager, oder der Tom Mattis, wie von Ringeldorf oder von Barschem ist. Das steckt immer noch im Elsasser drinnen, die Schlagermusik, Volksmusik. Und die Orchester, wie auftreten, machen immer noch Schlager. Die moderneren mehr, vom DJ Ötzi oder vom Andreas Gabalier, aber es gibt's noch. Und wir haben die Musik ja noch gar nicht. Ich sehe das mit dem Jonathan, wenn als der Graziano singt oder so. Das ist etwas, wie uns macht vibrieren. Und es soll jetzt kommen, dann es ist nicht mehr im Wald geschehen. Verstehst du? Es ist nicht mehr, es ist passé, es ist alt, es ist, und was völlig will, ja, das weiß ich ja nicht. Solange das ein Kind, was habe ich, ein Radi bekommt zu essen, wenn es der Radi ist gehört, dann möchten wir den Radi nehmen und möchten wir Karottenpüree geben, dann merke ich doch, dass Karottenpüree gehört ist. Sie wollen das Volk ein bisschen, wie sagen wir, nicht dressieren, ich darf nicht selber dressieren, aber erziehen. Dass es zu besseren Sachen kommen. Aber das ist doch der Grund von dem, was wir sind. Der Schlager. Und alle Ball, auf alle Ball oder auf alle Festle, wie gemacht waren, ist noch die Musik. Und die Schlagerstar von Triven machen es auch kommen. Oder wir haben jetzt auch hier. Und wie gesagt, es ist immer voll. Aber was voll ist, das ist nicht das. Im Theater auch, wenn nur Ferien sitzen, wie wir sagen, oh ja, das heisst, das ist jetzt so hoch im Tee, das ist jetzt so, es ist wunderbar. Du kannst mir jetzt ans Gettliche, weißt? Und du sagst dir Lied, jetzt gehen wir nicht mehr lösen, die nicht kommen, oder das Ding, das lösen, und mal das, und du waren noch sagen, du waren nach emporgezogen, weißt du, so Ascension kulturell von der Lied. Wenn sie nur Pop haben und noch vom Pop auf etwas anderes. Ich sage es 100-mal, wenn etwas, weißt du, wir haben davor geredet, vom Spruch übergehen und von der Schule, wenn ein Ort ist, wie der Spruch noch lebt und wie sie verlangt wird und wie zuerst, dass ein Drang da ist, unsere Spruch zu reden, das ist das Elsässische Theater. Dann sind alle Jahre eben 200, das ist zu schwer. Das ist 10% von der, wie kommen für Löwen und für Horchen. Und der Wackenheim, ne, der Pitsch, wie heißt der Pitsch, gibt sogar Kur, dass die Jungen in den Dörfern wie Elsassisch lernen, dass sie im elsässischen Theater spielen, dass die mit spielen. Also wenn du ein Vektor ist, wie die Spur noch gelehrt wird, so wie man sie bräuchte, so wie man sie anwenden kann, das ist der richtige Weg. Das ist der richtige Weg. Wir sind nicht mehr angepasst. Aber ich sage, es ist die Generation von den Eltern und von den Großeltern. Denn ich bin in der Generation von den Großeltern, wie die Pflicht haben, nicht, dass es wieder geht. Hier, sie gehen auch in die Kirche und höre ich Küben zu, was der Pfarrer sagt, das bleibt aber durchranken. Wenn sie da sind, für elsässische Heere ist durch ein Verlangen da. Sie kommen nicht nur, weil der Tombola und weil hinten nur Würstel verkauft werden. Aber wir können vielleicht so etwas machen, dass man so elsässische Ofen macht, Ratsch-Ofen, nicht? Wie es noch umsonst Würstel gibt am Ende. Und wenn der Elsässer Ofen, weißt, wenn alle da sind und haben geredet. Die Leute müssen wieder reden lernen und nicht das Müll halten.
Wir haben jetzt so arg gelernt, zu Müll halten, dass sie jetzt wieder mit ihr reden und selber in ihrer Pfeffer dazu sitzen oder reden gerade nur unter sich. Da wenn jetzt so eine Debatte ist oder etwas redet niemand, gell? Oder nur für sich. Dann ich bin da im Ding gewesen, ich bin da im Gemeinderat von Straßburg, wo man also so Sitzungen geht vor der Wahl. Hat niemand nichts gewusst, hat niemand gefragt gestellt. Gerade einer hat gesagt, hier, ma fille, elle a fait des études pour être secrétariat. Si vous êtes élu, vous la prendrez comme secrétaire à la mairie. Das ist alles, was interessiert. Nein, wir sind nicht die Letzten. Wir sind noch nicht die Letzten. Wir stehen nur, es ist wie mit meinen Taillen. Ich habe Taillen gesetzt und die sind nicht gekommen und die sind nicht gekommen. Also die kommen nicht mehr. Aber sie haben ihre Zeit gebraucht und sind durchgekommen.